Also nochmals, die Justiz ist unabhängig. Sie können sich an das Amtsgericht Bamberg wenden zu den Gründen für die Entscheidung, die uns auch gar nicht vorliegen. Also Ihre Frage enthält ja, wie so häufig, jede Menge Kommentare und Bewertungen, die ich mir nicht zu eigen mache, sondern im Gegenteil zurückweise. Die Meinungsfreiheit ist zentral, ist in unserer Verfassung verankertes Grundrecht und ein unverzichtbarer Pfeiler unserer demokratischen Grundordnung. Unabhängige Richter, wie Herr Karl das gesagt hat, entscheiden, ob diese Grenzen im Einzelfall verletzt sind. Und das ist einem Rechtsstaat mit Gewaltenteilung so vorgesehen, und das ist auch gut so. Die Bundesinnenministerin Verantwortung trägt, die Meinungsfreiheit schützen in Deutschland und gewährleisten. Hey Leute, willkommen in der Realität. In diesem Video schauen wir uns mal an, wie die Regierung und ihre Vertreter sich bei der Bundespressekonferenz rauswinden, wenn es um die Haftstrafe für einen Journalisten geht, der einfach nur eine Satire über Innenministerin Faeser geteilt hat. Unfassbar, oder? Statt eine klare Antwort zu geben, winden sie sich, schieben die Verantwortung auf die Justiz und versuchen, die Sache schön zu reden. Aber was da abgeht, geht gar nicht. Das müsst ihr sehen. Ein Skandal, der einfach nicht unter den Teppich gekehrt werden darf. Also bleibt dran und schaut euch an, wie diese Politiker sich rausreden. Vergesst nicht, einen Like-Button zu drücken, zu abonnieren und vor allem in den Kommentaren eure Meinung zu teilen, was ihr von der ganzen Sache haltet. Auf geht's! Geht in dieselbe Richtung. Aber wir wollen noch mal festhalten, dass das Amtsgericht hier einen Chefredakteur dafür verurteilt hat, dass er ein satirisches Meme über die Innenministerin auf dem offiziellen Account der Publikation geteilt hat. Kann das BMI in dem Zusammenhang bestätigen, dass die Ministerin persönlich den Strafantrag gegen diesen Satirebeitrag gestellt hat? Also nochmals, die Justiz ist unabhängig. Sie können sich an das Amtsgericht Bamberg wenden zu den Gründen für die Entscheidung, die uns auch gar nicht vorliegen. Es ist so, dass die Kriminalpolizeiinspektion Bamberg, das war sozusagen die Genese des Verfahrens, die Bundesinnenministerin, das BMI darauf aufmerksam gemacht hat, dass es in einer strafrechtlichen Beurteilung dazu gekommen ist, dass dieser Post strafbar sei. Das heißt, die strafrechtliche Beurteilung hatte also schon stattgefunden durch die Kriminalpolizeiinspektion Bamberg und daraufhin sozusagen gefragt wurde, ob die Bundesinnenministerin Strafantrag stellt. Das hat sie getan nach der strafrechtlichen Beurteilung der Kriminalpolizei, und daraufhin hat dann offenbar die Staatsanwaltschaft Anklage erhoben und das Gericht entschieden. Aber nochmals, das ist keinerlei eigene Beurteilung, keinerlei eigene Wertung, keinerlei Einflussnahme auf das Verfahren, sondern lediglich sozusagen ein formaler Schritt. Die Beurteilung trifft alleine ein unabhängiges Gericht nach den Bewertungen der Staatsanwaltschaft in der Anklage, und darauf gibt es keinerlei Einfluss, und deswegen nochmals kommentieren wir diese Entscheidung auch nicht. Nachfrage? Herr Büchner, ich will es auch trotzdem noch mal versuchen. Findet es denn die Zustimmung des Bundeskanzlers, dass Journalisten in Deutschland mittlerweile für das Teilen einer satirisch intendierten Fotomontage, die sich kritisch mit der Innenministerin auseinandersetzt, dass man dafür mittlerweile Journalisten zu mehrmonatigen Haftstrafen verurteilt? Das kann der Kanzler ja durchaus beurteilen, ohne in die Judikative einzugreifen. Also Ihre Frage enthält ja, wie so häufig, jede Menge Kommentare und Bewertungen, die ich mir nicht zu eigen mache, sondern im Gegenteil zurückweise. Die Meinungsfreiheit ist zentral, ist in unserer Verfassung verankertes Grundrecht und ein unverzichtbarer Pfeiler unserer demokratischen Grundordnung. Meinungsfreiheit bedeutet, dass jeder seine Ansichten frei äußern darf, ob in Gesprächen, in den Medien oder auf der Straße. Die Meinungsfreiheit schützt auch unbequeme und unpopuläre Meinungen. Wie in jedem Rechtsstaat gibt es aber auch Grenzen. Meinungsfreiheit gilt nicht unbeschränkt. Ihre Grenzen liegen dort, wo Rechte Dritter verletzt werden. Das betrifft zum Beispiel das Persönlichkeitsrecht anderer Menschen. Die Grenzen sind gesetzlich festgelegt und dienen dem Schutz unserer Demokratie und der Würde jedes Einzelnen. Unabhängige Richter, wie Herr Karl das gesagt hat, entscheiden, ob diese Grenzen im Einzelfall verletzt sind. Und das ist einem Rechtsstaat mit Gewaltenteilung so vorgesehen, und das ist auch gut so.
Ich will vielleicht noch mal ganz kurz ergänzen, dass die Polizei in Deutschland, gerade auch die Bundespolizei, für die die Bundesinnenministerin Verantwortung trägt, die Meinungsfreiheit schützen in Deutschland und gewährleisten. Meinungs- und Versammlungsfreiheit, Polizistinnen und Polizisten halten dafür regelrecht den Kopf hin bei Demonstrationen, damit auch bis hin zu extremen Meinungen diese in Deutschland vertreten werden können, ohne dass dafür irgendjemandem Gefahr droht. Und genau dafür steht auch die Bundesinnenministerin ein. Und vielleicht noch ein Hinweis, welches Posting da verfälscht wurde. Es war ein Posting der Bundesinnenministerin, ein Zitat zum Holocaust-Gedenktag im Jahr 2023, zum 27. Januar 2023. Und ausgerechnet eine Äußerung zum Holocaust-Gedenktag wurde dort für eine verleumdende Äußerung missbraucht. Diesen Hintergrund sollte man vielleicht auch nicht unterschlagen. Ich kann ja mal den Originaltext des Postings vorlesen. Wir gedenken der Opfer des Nationalsozialismus. Wir stehen für Demokratie und Pluralismus ein. Wir treten Hass und Hetze entschlossen entgegen. Wir bekämpfen Antisemitismus. We remember. Und dieses Posting ist verfälscht worden. Das sollte man in dem Kontext vielleicht sehen. Eine Verständnisfrage, weil sowohl Herr Büchner als Herr Kall haben jetzt nochmal hervorgehoben, die besondere Bedeutung von Meinungsfreiheit. Jetzt das Mem, das hier gerade thematisiert wird, das zeigt ja lediglich Frau Faeser mit einem Schild. Den Hintergrund haben Sie erläutert, aber auf dem Schild steht lediglich, ich hasse Meinungsfreiheit. Da würde mich dann trotzdem noch mal interessieren, das heißt, Frau Faeser hat nicht dieses Mem an sich, hat sie so beschäftigt, dass sie tatsächlich Strafanzeige gestellt hat, sondern nur der Hintergrund, was zuvor tatsächlich auf diesem Zettel gestanden hat. Naja, was Sie als nur der Hintergrund bezeichnen, ist der Holocaust-Gedenktag, das Gedenken an den Nationalsozialismus und sozusagen eine Äußerung dazu zu missbrauchen für eine verleumdende Äußerung außerhalb von jedem Kontext. Aber nochmals, das ist nicht maßgeblich für das Strafverfahren, was da geführt wurde, ja, sondern das alleine für die Justiz, und dazu können Sie nur auch das Amtsgericht Bamberg fragen. Ja, aber Frau Faeser hätte ja auch darauf verzichten können. Deswegen wollte ich nochmal die Motivation haben, war nicht das Mem an sich mit dieser Aussage, ich hasse Meinungsfreiheit, sondern der Hintergrund, dass tatsächlich auf dem Bild, das ist ja den meisten Zuschauern überhaupt nicht bewusst, was vorher drauf stand. Aber das hat dann den Ausschlag gegeben. Das ist für die Entscheidung war des Auschwitz-Gedenkens. Für die Entscheidung war sicherlich wichtig, dass dort ausgerechnet eine Äußerung zum Holocaust-Gedenktag missbraucht wurde für eine verleumdende, wahrheitswidrige andere Äußerung. Wow, was für ein Schauspiel bei der Pressekonferenz. Zuerst tun sie so, als hätten sie absolut keine Ahnung von dem Fall. Ja, wenden Sie sich doch an die Justiz, hieß es da, als ob die uns irgendwas erklären könnten, was wir nicht schon wissen. Aber dann der absolute Hammer, als der Herr plötzlich genau weiß, worum es bei dem lustigen Meme geht, weil es ja um den Holocaust-Gedenktag geht. Da war er plötzlich ganz schnell informiert. Merkt euch das, Leute. Wenn es passt, dann wissen Sie sofort Bescheid. Und das Beste, es ist völlig egal, welche Bundespressekonferenz man sich anschaut. Dieser Typ kommt immer mit den gleichen Antworten. Die Methode scheint klar zu sein. Erstmal alles abstreiten, am besten noch den Journalisten ein bisschen in den Schmutz ziehen. Es ist wirklich erschreckend, wie sie sich aus allem rausschlängeln und Verantwortung vermeiden. Es ist wie ein ganz schlechtes Theaterstück, das einfach immer weitergeht. Echt, das muss man gesehen haben. Um zu glauben, wie tief das geht, macht euch selbst ein Bild, was hier gerade abgeht. Danke, dass ihr zugeschaut habt und bis zum nächsten Mal.